Gottfried Benn kann keine Trauer sein. In jenem kleinen Bett, fast Kinderbett, starb die Droste, zu sehen in ihrem Museum in Meersburg. Auf diesem Sofa Hölderlin im Turm bei einem Schreiner, Rilke, George wohl, in Schweizer Hospitalbetten. In Weimar lagen die großen schwarzen Augen Nietzsches auf einem weißen Kissen bis zum letzten Blick. Alles Gerümpel jetzt, oder gar nicht mehr vorhanden, unbestimmbar, wesenlos, im schmerzlos ewigen Zerfall. Wir tragen in uns Keime aller Götter, das Gen des Todes und das Gen der Lust. Wer trennte sie? Die Worte und die Dinge. Wer mischte sie? Die Qualen und die Stadt, auf der sie enden, Holz mit Tränenbächen. Für kurze Stunden ein erbärmlich Heim. Kann keine Trauer sein. Zu fern, zu weit, zu unberührbar, Bett und Tränen, kein Nein, kein Ja, Geburt und Körperschmerz und Glauben, ein Wallen, namenlos, ein Huschen, ein Überirdisches, im Schlaf sich regend, bewegte Bett und Tränen. Schlafe ein.